Malik, deine Bremsen quietschen. Okay, ich kümmere mich ja schon drum. Also, schon mal vorweg, wenn die Strecke nass ist, wenn es regnet und die Scheibe quietscht, kann man wenig machen. Das Einzige, was da vielleicht hilft, ist irgendeine steile Strecke, wo man ordentlich Hitze entwickeln kann auf der Scheibe und sie somit trocken fahren kann. Oder vielleicht eine kleinere Scheibe. Aber wenn es trocken ist und euer Rad trotzdem quietscht wie irgend so eine alte Tür, dann habe ich heute ein paar Tipps für euch und zeige euch auch, was das unter anderem mit einem Gasbrenner zu tun hat. Zum Glück gibt es hier relativ viele einfache Lösungen, mit denen ihr recht effektiv die Scheibe wieder quietschfrei kriegt und ihr werdet euch im Endeffekt geärgert haben, dass ihr es nicht früher gemacht habt. Jetzt schauen wir uns aber erstmal an, was ihr machen könnt, bevor ihr euch irgendwie Werkzeug zusammensucht. Und zwar solltet ihr als erstes mal checken, ob eure Bremsscheibe, Bremssattel, ob die beide fest angezogen sind, weil da sonst unnötige Schwingungen entstehen. Und schaut auch mal, ob eure Bremsscheibe gerade durch den Bremssattel läuft. Wenn eure Bremsscheibe nicht gerade durch den Bremssattel läuft, dann könnt ihr gerne zum Ende vom Video skippen. Da zeige ich dann, wie man das wieder ideal einstellt, nachdem wir das Ganze natürlich ausgebaut haben, um es zu reinigen. Es kann allerdings auch noch sein, dass eure Bremsscheibe verbogen ist. Dadurch entstehen logischerweise auch irgendwie Reibungen, Schwingungen, die sonst nicht entstehen würden. In dem Fall müsstet ihr die Bremsscheibe gerade biegen oder im schlimmsten Fall komplett ersetzen. Aber wenn all das nicht der Fall ist und eure Bremsscheibe gerade durchläuft und trotzdem quietscht, dann liegt es höchstwahrscheinlich daran, dass die Bremsscheiben oder die Bremsbeläge verunreinigt sind, was ganz schnell mal passieren kann bei unserem Sport. Ich meine, wir sind ja draußen unterwegs, wo es hin und wieder mal dreckig wird, Öl oder sowas an die Scheiben kommt, was natürlich gar nicht gut ist. Und da auch als Tipp mal vorweg, bei der Radpflege bitte darauf achten, dass ihr jetzt nicht gerade den Antrieb reinigt und mit dem gleichen Tuch irgendwie noch über die Bremsscheibe drüber geht, weil dann sorgt ihr dafür, dass die Bremsleistung verloren geht und es dazu halt eben noch quietscht. Und jetzt gucken wir uns mal an, was man dann machen kann, wenn die Bremsscheibe schon verunreinigt ist. Um die Bremsscheiben zu reinigen, baut ihr sie am besten aus. Achtet dabei bitte darauf, dass ihr nicht mit den Fingern genau auf die Bremsflächen tapst, weil ihr an den Fingern eben auch Fett habt, am besten noch vom Schrauben etc. und auch körpereigenes Fett. Deswegen einfach immer schön innen greifen und dann nehmt ihr euch ein sauberes Tuch, entsprechenden Bremsenreiniger oder irgendwie einen Alkoholreiniger, sprüht das Ganze schön ein, ordentlich, und reinigt es mal schön. Dann sollte die Bremsscheibe irgendwann fettfrei sein. Meine jetzt noch nicht so ganz, mache ich gleich noch mal ein bisschen ordentlicher. Und dann ist vermutlich, wenn auf der Bremsscheibe Fett war, auch noch die Bremsbeläge sind natürlich auch noch fettig. Das heißt, die bauen wir als nächstes aus und reinigen die genauso. Da haben wir die schönen Dinger und bei denen können jetzt mehrere Fälle auftreten. Zum einen, wie gerade schon gesagt, kann halt auch Öl oder Fett drauf sein. Das erkennen die meistens daran, dass es halt ein bisschen durchtränkt wirkt, bisschen spiegelt, bisschen verfärbt ist. Wenn ihr Pech habt, ist es komplett mit Öl durchtränkt, dann hilft jetzt auch keiner mehr von meinen nächsten Tipps, sondern es müssen neue Bremsbeläge her. Aber wenn ihr Glück habt, ist nur die obere Schicht so ein bisschen verölt. Oder, was auch sein kann, die obere Schicht ist verglast. Wenn ihr viel gebremst habt und die Bremse sehr heiß geworden ist, dann kann es gut mal sein, dass es verglast. Bei beiden Fällen hilft es, die oberste Schicht mit Hilfe von ganz normalem Schleifpapier abzuschleifen. Bitte nur ganz wenig, um so viel Bremsbelag zu sparen wie möglich und auch darauf achten, dass ihr glatt abzieht. Also am besten legt ihr das Schmirgelpapier auf den Tisch und zieht vorsichtig ein paar Mal drüber. So zieht ihr das Ding wieder glatt und merkt wieder rau sozusagen und merkt dann auch, dass die Oberfläche ein bisschen besser und griffiger wirkt. Alternativ kann es bei Öl auch noch helfen, unseren schönen Gasbrenner hier zur Hand zu nehmen und halt einfach den vorsichtig auf den Tisch zu legen, weil es ja auch heiß wird und dann schön mit dem Gasbrenner so 1, 2, 3 Sekunden ein bisschen drüber gehen und damit sollten sich dann auch die Verunreinigungen rausbremsen. Was auch noch helfen kann, und ich weiß, kontroverse Lösung, ist sehr low budget, aber falls ihr mal euch auf dem Trail nicht anders zu helfen wisst, dann nehmt euch ein bisschen Schlamm, Erde, tut die auf die Bremsscheiben, auf die Bremsbeläge drauf und bremst mal ordentlich. Damit sollten auch einige Verunreinigungen wegkommen. Klar, keine Ideallösung, so ist es natürlich am besten, aber es hilft auf jeden Fall weiter. Nachdem jetzt alles gereinigt ist und wir alles wieder eingebaut haben, können wir zu diesem Zeitpunkt checken, ob die Bremsscheibe auch schön sauber durch den Bremssattel läuft. Wenn sie das nicht tut, können wir einfach die Schrauben hier beim Bremssattel lösen. Habe ich gerade schon mal ein bisschen vorgelöst. Und dann quasi das Vorderrad andrehen, einmal die Bremse ziehen, gezogen halten und dann wieder festziehen. Und dann sollte sie eigentlich relativ gut eingestellt sein. Wenn sie immer noch schleift, müsst ihr vielleicht manuell nachhelfen. Aber es sollte schon ganz gut funktionieren. Und im Idealfall habt ihr jetzt wieder eine gut funktionierende, aber nicht quietschende Bremse. Wenn es dann so ist
Vielleicht auch wenn es nicht so ist, lasst einen Daumen hoch da. Kommentiert mal bitte gern, was ihr sonst noch so für Probleme mit Bremsen habt oder sonstigem Rad, die ihr gern gelöst haben wollt und wo ihr ein Video von uns sehen wollen würdet. Und ansonsten lasst ein Abo da und wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschö.